Vollgelaufene Keller, überschwemmte Straßen und verstopfte Kanäle. Die starken Regenfälle haben am Montag für zahlreiche Einsätze in Stolberg gesorgt. Ab dem frühen Abend standen die Telefone in der Einsatzzentrale nicht mehr still. Die Feuerwehr wurde gleich an mehrere Orte gerufen, wie hier im Ortsteil Schevenhütte. Dort trat ein Bach über die Ufer, mitgeführtes Astwerk verstopfte Durchlässe. In Folge liefen mehrere Keller voll. Die Feuerwehr musste das Wasser abpumpen und Barrieren aus Sandsäcken errichten. Gegen 22 Uhr rückten die Einsatzkräfte noch zum Stolberger Hauptbahnhof aus, weil dort die Unterführung zu den Gleisen unter Wasser stand. Erst nach Mitternacht waren die letzten Einsätze beendet.